Das Lego Friends Set das große Rennen bietet die perfekte Kulisse, um die Freundinnen aus Hardlake City ein aufregendes Go-Kart-Rennen austragen zu lassen. Im Hauptgebäude der Rennstrecke gibt es im Erdgeschoss eine Umkleide mit Schließfächern und eine Toilette. Im Obergeschoss befinden sich ein Siegerpodest und eine VIP-Lounge, in der alle Tiere aus Hardlake City das Rennen verfolgen können. Es gibt eine Startlinie sowie eine separate Ziellinie mit Lichtern und Lautsprechern. Dieses Lego Friends Set enthält drei Spielfiguren mit eigenem Go-Kart und eigenem Startkatapult. Zudem gibt es drei Tierfiguren.